So, es wird der Panzer gestürmt. Das haben wir noch nie geschafft. Sind wir zu viert? Einer fährt ihn schon. Vergesst euren Bunsenbrenner nicht. Das heisst, die falsche Klasse wahrscheinlich. Schweißbrenner. Wenn ich auswählen kann, bevor man startet, welche Klasse man nimmt. Da kannst du. Musst noch mal X drücken. Jo. Oh, das ist Russland. So, Ja. Abmarsch. Also ich sehe einen Helikopter vor mir. Ich auch. Ja, ich auch. Und dann nehme ich, Alter. Ja, dann passt er nur Also zwei rein. Abmarsch. Zusammen. Wer ist da hinten? Ich. Mir hat's nicht gelangt, Alter. Super. Und ich sehe Gerade auf Alpha. Ah, da kommen schon Panzer und alles da unten. Oh, Ja, Flare. Raus. Ah, es langt einfach nie. Wer kann Flare drücken? Ich oder du? Ich glaube beide. Also im Panzer können es glaube beide. Aber bin mir nicht sicher. Ist schon recht lang durchgegangen. Ja. Eigentlich ein Anvisierungsding, Panzer runter. sondern schon weg gewesen. Heli? Schau mal, das perfekte Smoke Placement, Alter. Hat noch nicht gebracht. Achtung, Heli! Alter, was hat mich jetzt da getroffen? Pack die ab, Juice. Und der Panzer? Alter. Ich hab einmal piekt. Was bin ich jetzt getroffen worden? I need a medic! Alter, nice, danke Tommy. Ja, hä? Es ist noch ein anderer gekommen. Boah, Alter, kannst du nicht mal runterschauen, bist du tot. Achtung, der Heli kommt auch noch gut mit. Ja, da bin ich am Abelunzen. Kommen wir auf Delta. Wir sind dort viel Zeit am Bist du dort? Blödeln. Verstanden, Delta. Das ist ein gewesen. Nicht der Rahmen, jetzt sind wir Helikopter. Ah. Jetzt geschmeckt das hier runter. Digga, wie? Ich habe richtig auf seinen Fuß geschossen. Alter. Eve. I need medic. Nein! Oh, das Haus geht gerade auf mich. Alles gut. Nein, jetzt ist gerade ein Medic gestanden. Ein Panzer ist frei vor uns. Ja, scheiße. Oh. Im Panzer. Ich komme. Alter. Jetzt haben wir richtig in die Luft geschleudert. Ah, die stehen ja da auch noch in dem Gässchen. Achtung, links im Gässchen, vis-à-vis. I need a fucking medic! I need a fucking medic! Wir wären schön safe gewesen hinter dem Mauer. Ja, das glaube ich nicht, Alter. Ja. Wir sind sogar gesmoked gewesen. Nein, ich meine, der Attila, weil er hat mich dort rausgezogen. Aus der Deckung. Jetzt bin ich einfach gesniped worden hinter dir. Alter! Sie holen C. We are losing C. Digga, kann doch nicht sein, Alter. Was hat er für einen Aim für einen Panzer? Medic, hallo! Da! Ich lieg da! Hallo! Idiot! Komm her, komm her. Aber du bist doch nicht safe. Ja, der Dave, ja, holt mich. Nein, er hat daneben, David! Mein Gott, Alter, wie schlecht kann man sein? Beide down unten. Kommt nochmal ein. Panzer weg. Auch down. Sehr schön. Da leben sie noch irgendwo. Snipe noch, snipe noch. Nochmal ein. Gerade vor uns. Hey, thank you! Drecksniper, Alter. Oh, das ist ja Weihnachten! Hat jemand noch Muni? Nein. Vor mir sind zwei. Zwei liegen am Boden, 38, zu dritt. Ja, ich habe einen gehabt. Ein Hani. Nice. Oh. Jetzt hat mich gerade da mein Lämpchen angeleuchtet. Jan K. Kilian. Wirklich? Nice. Da ist am Reviven. Liegen nochmal zwei Stück. Ich habe einen. Alter, wie viel? Stürmen wir da, Alter. Bro, ich weiß nicht mehr, wie ich die Flares einsetze, Alter, das ist ein bisschen dumm. Oh, und die Map geht. Jetzt geht's rund. Oh, Snipe. Ah, Nice, oh mein Gott. Da habe ich den Cloud, sorry. Ich brauche einen Medic. We have recaptured the objective. Hostile attack confirmed on Echo. Dreckspanzer. Da oben am Hang kommen ein paar. Okay. Outside the combat zone. Uhuhu. Fuck. Salvo umgebracht, Alter. Dick. Ich gehe auf D. Ja. We need attack support to the Panzer ist down. Nice. The enemy now control more objectives. Weg. Da rechts rauf. Ich gehe runter. Auf Bravo. Oha, Letz, das ist ein Panzer. Tony vor dir. Ja, was will ich machen? Ich kann nicht dabei, Alter. Nicht ihm in den Arm laufen. Nein, das mache ich auch nicht. Chat geholt worden. I need a medic! Nice. We now control more objectives. Defend all positions. I need a medic! Ja, schon. Wo ist der Heli an? Oben am Berg. Wo stirbt er noch? The enemy have taken Delta. Sind alle ein bisschen verteilt. Kommt der Panzer zu dir, Attila. Ah, Panzer gestorben. All units, mission is ja, der ist gerade daneben dran. good work. Ah, turn around, hat sie's grau und es klickt. We have secured Delta. Brauch RPG für den Panzer. Objective marked. Support the attack. Alter. Ups. Hei, hei, hei. Ah, der fette Headshot kassiert. Euch wird mir RPG ins Gesicht. Er stirbt nicht. Be advised, 18, enemy attack is 18. underway on Delta. You are exiting the combat zone. Turn back now. Der Heli mit der RPG runtergeholt. Geil. Ah, Nein, ich es wird gibt's gesniped. nicht. Ich komme nicht an. Ah, Klar gesniped. kann nochmal gesniped worden. We are still winning the fight. Alter, Our strategy is sind sie auf dem Hügel? Ach, bin gerade vom Hügel geholt worden. Das hält. Ah, gemassert worden! Wir sind. Was haben wir gerade eingenommen? B hinter der Wand. Alter, auf diesen scheiß Hügel. Die ganze Zeit am Snipen. Hallo! La, la, la. Hast du das mal Fahrzeug geholt, Kilian? Nein. Aber haben auch gerade gesehen. I got you! Hab ich alles. Ja, sie haben wir verloren, aber. E. We go to D. Kilian, ich komme. Merci. Nein. Ich weiß nicht, von wo. Von unten, glaube ich. Ja. Digga, wie kann das sich nach da unten Ecke und das schießt? Oder Links von uns. da kommt einer vom Weg. Ja. Ah. Alter, das schluckt. Mac. Oh, da haben wir nicht, We're close to mission complete. Press on and take victory. Kommt einer zu dir, Attila. Von A aus. Er ist da neben dir. Panzer! Ja. Ah, zwei Stück. Objective Bravo is under attack. Gonna make it! Hold on! Tief nicht sterben. Sterben. Probier's. Will bei dir spawnen. Hello, welcome. Attack support is needed on the marked objective. Bleib doch! Ja, der fahr weg. Warte, warte. Jo, der ist easy gesehen, hä? Oh ja. Alter, was ist das gewesen? Ach ja, für bestes Squad langt's. Nein. Ich denke nicht. Sehr Oh, schön. ich hab ja gesagt, Eins. Let's Squad. Prediction, Alter. Decke. Wenn der Kili noch ein bisschen mehr gegeben hätte, hätte man da sogar dominant erst Spaß.